Mit dem folgenden Beitrag zeigen wir die perfekte Bearbeitung von Wärmebetonteilen bei den Brunner Systemkaminen. Wir wollen damit vorstellen, dass es mit wenig Aufwand möglich ist, beispielsweise ein Rauchgasrohr oder, wenn gewünscht, ein Luftgitter zu platzieren. Sie benötigen dazu lediglich folgende zusätzliche Werkzeuge bzw. Materialien: ein selbstklebendes Abdeckband, einen 14er oder 16er Steinbohrer, 1 bis 2 Diamantsägeblätter, Stückpreis ca. 3,60 € und dazu noch eine Stichsäge, eine Fliesenfeile, der Preis liegt bei 8 € und in jedem Baumarkt erhältlich, und ein Stück Vlies zum Schleifen. Gleichzeitig möchten wir hier demonstrieren, dass Anpassungen nicht nur mit einfachsten Werkzeugen, sondern auch problemlos und schnell und, wenn es sein muss, auch im Wohnzimmer des Kunden bearbeitet werden können. Unser Arbeitsbeispiel zeigt den Einbau eines Luftgitters. Als erstes legen wir den exakten Ausschnitt fest und lieber zweimal messen, denn sorgfältig zu arbeiten macht sich am Ende immer bezahlt. Anstelle einer Flex werden wir für den Schnitt eine Stichsäge verwenden. Und um die Oberfläche zu schützen, kleben wir den äußeren Rand mit einem Abdeckband ab. Und diese Vorsichtsmaßnahme beugt möglichen Kratzern vor. Es empfiehlt sich, die Ecken mit einem 12er oder 14er Bohrer vorzubohren. Das Material der Fertigteile, Sie sehen das, lässt sich relativ gut und leicht behandeln. Der Staubsauger leistet immer gute Dienste und ein jeder Auftraggeber freut sich, wenn es gelingt, mit möglichst wenig Staubentwicklung zu arbeiten. Wichtig: In der Stichsäge haben wir ein mit Diamanten besetztes Sägeblatt zum Keramikschneiden eingesetzt. Sich ein zweites, damit stets scharfes Sägeblatt zurechtzulegen, schadet keineswegs. Der Schnitt wird dann exakter, es geht schnell und wirbelt kaum Staub auf. Und unsere Vorführung macht es deutlich: Die Stichsäge schafft es locker, Aussparungen für ein Luftgitter oder ein Rauchgasrohr oder irgendeinen anderen Zweck leicht und schonend mit der Stichsäge auszuschneiden. Das Loch ist nun gesägt. Das ausgesägte Stück heben wir jetzt heraus. Und damit das Gitter gut reinpasst, empfehlen wir, die Ränder mit einer groben Feile oder Raspel zu entgraden. Auch die Klebebänder werden jetzt nicht mehr gebraucht. Und dann sind wir schon beim Finish. Weil die Außenschale aus Wärmebeton gleichzeitig als Sichtbeton funktionieren soll, gehen wir nochmal kurz mit einem rauen Vlies drüber und geben so der Betonschale den quasi letzten Schliff. Und wenn der Ausschnitt stimmt, müsste das Luftgitter eigentlich passen. Natürlich prüfen wir noch, ob auch alles funktioniert und nichts klemmt. Fertig. Ja, das war's dann auch wirklich. Und wir wünschen viel Erfolg bei künftigen Arbeiten mit den Systemkaminen von Brunner.